Also Bres, lange ist es her. Ey, vor allem, wir haben es auch hure lange nicht mehr gesehen, Mann. Oder? Ja. Also, wo, eineinhalb sicher. Wann haben wir uns das letzte Mal gesehen? Wann haben wir uns das letzte Mal gesehen? Freitag. Ja, das sind 2 Sekunden. Ja, wir haben uns gesehen. Einer schon erzählt. 2 Sekunden. Einer Alter, schon erzählt. Kannst du das Bild noch einblenden? Hast du Nein, ein Bild nicht gemacht? erzählt. Ja, Bild habe ich noch kann ich noch einblenden. Cool sind wir gewesen, Donnerstag. Oha, du gehst dort, cool. Wo ich meine letzte Prüfung hatte, aber nur 2 Sekunden bin ich gewesen. Ah, okay. Und dann laufe ich an, weil der Naim ist dort gewesen und er hat mit dem Dani noch abgemacht. Von der Klasse. Und dann sehen wir einfach den Karan dort. Er kommt führen, also raus, einfach mit dem Koffer. Einfach mit dem Koffer, Alter. Der Karan fühlt sich mittlerweile so wohl in Kult, dass er vor der Ferien Am Wohl nur ist. Einmal dort geschwind schauen geht, mit dem Koffer. Muss, Bro, muss. Und vor allem noch alle so fragt, hey, habe ich das Richtige eingepackt, soll ich noch mehr Unterhosen holen, gehen, weitermachen? So. Wie machen das eigentlich mit den Unterhosen zählen? Unterhosen zählen? Also je nachdem, Ferien gehst? Ja. je nachdem, wie warm es ist und wie viel ich schwitze, nehme ich, glaube, schon für jeden Tag eine Unterhose mit. Ja, Minimum. Ich glaube auch Minimum. Ich habe immer so Angst, dass sie eine zerfetzt. Aber gut, wenn es irgendwie so wie Badferien sind, Dann ist eh nehme nur ich mit gar keine. Dann ist schon Speedo Unterhose mit. Ja. Oder Speedo Badhose. Alter, würdet ihr so Haben da Speedo Unterhosen? Eine gerade Frage. Könnt ihr so Confident sein und Speedo Nein. Bad Unterhose anlegen? Nein, Ich kenne nur Speedo Bad Unterhose. Weißt du das andere? Speedo Badhose. Was hast du vorne gesagt? Badhose. Aha. Okay. Also ich Vielleicht hat er etwas Englisches gesagt und ich habe es nicht verstanden. Nein. Würdet ihr da Zeugs anlegen können? Ich glaube, mittlerweile eher ja, aber wirklich in der Badeferien. Dann wäre es mir egal. Ich glaube, du wärst auch gut ausgesehen. Dann. Du hast auch einen Körper für das. Ja, voll. Ohne Witz. Du Ja, hättest einen Körper für das. Danke. Also ist da. Ja, aber ich finde, dicke Leute sehen doch auch voll entspannt aus in denen. Ja, aber dann sieht man eine Unterhose, in einem Sieht Badhose. man gar keine Unterhose. Dann sieht man ja nicht mehr, wenn es irgendwie so. Aber lang. Doch, Aber es ist so typisch, ne? Es ist so voll herzig. Wie dort hin, oder? Wer mal das steht dort? Ja, richtig, aber du hast die ja sogar. Du siehst, eben genau, du hast schon so etwas. Hey, ich habe richtig mühsam so einen Kaugummi in der Schnorre. Man hört Was machen das? Schlucken das am Leben? Nein, Gib mir einen Schluck. Das ist nicht für dich. Ah, schade. Ah, du bist leicht erkältet. Leicht Okay, erkältet. ich schluck's runter. Ich habe mir richtig Mühe, ey. Was? Das hast du da mitgenommen? Da. Jellybean, es ist Das ist einfach so eine Attrappe, damit es geil aussieht. Ich schaff's nicht. Du musst nicht runterschlucken, Mann. Gib mir ein bisschen Spuck. Spuckst du ihm oder schluckst du ihm? Easy, ey. Ah, Ich so habe easy, gestern eine lustige Beobachtung gemacht. Gestern ist unser Hund bei uns zu Hause gewesen. Also der Hund vom Bruder und von seiner Frau. Ist das der, wo du gepostet hast? Ja, der, wo der, die schläft, der soll Rechnungen zahlen. Und dann hat er so wie auf mich gewartet am Morgen vor der Tür. Weil der Mo, also mein Bruder, hat ihn zu uns heimgetan. Und dann habe ich ein bisschen mit ihm gehängt und so. Und haben da, du hast es sicher auch schon mal gesehen, weil du hast schon auch einen Hund daheim. Haben mal gesehen, wie ein Hund Entscheidungen trifft. Weißt du, was ich meine? So ein Hund, ich glaube nicht, dass ein Hund ständig nur nichts im Kopf hat, sondern also nicht nur so Hund, ich bin Hund, sondern er hat sicher noch andere Gedanken safe, im Kopf. Safe. Oder? Und Ja. das Ding ist, er ist irgendwie so aus der Tür rausgelaufen, also aus meinem Zimmer, und ich bin im Wohnzimmer gewesen. Dann kommt er so führen, schaut so links, schaut so rechts, dann schaut er nochmal links und läuft einfach dort an. Und dann denken wir auch so, wieso hast du jetzt für links entschieden? Weißt du in deinem Kopf abgelaufen, dass du so denkst, ah, ich gehe mal da hin? Ja, da ist auch bei mir, wenn er einfach random chillen ist. Er chillt irgendwo bei mir im Zimmer und er will dort chillen. Er kratzt bei mir an der Tür, er wird rein, in einer Minute, er chillt, hockt an, liegt an, schaut mich an. Und ich habe den Kopfhörer an, oder? Ja. Und dann höre ich einfach wieder das Kratzen an der Tür, dass ich aufmachen soll. Und er wird wieder raus. Also, Irgendein keine Ahnung, Entscheidungsprozess was der, gibt's, Alter. was er sich überlegt. Ich würde auch Lager abchecken und dann wird er wieder gehen. Und vor allem, ich denke mal so, gestern habe ich auch irgendeine Doku angeschaut über irgend so Mafia-Boss-Zeugs, keine Ahnung. Und wenn ich so meinen Hund reinversetze, er schaut mich an, wo ich einfach so 2 Stunden lang in ein Viereck reinschaue. Also ich bin einfach so für ihn die ganze Zeit. Und dann fängt vielleicht irgendwann an zu lachen, so, hahaha. Und dann denkt er sich, Alter, was ist mit dem los? So, er schaut einfach so Aber das ist krass, ja. ins Leere und fängt einfach an zu lachen. Weil Hunde zum Beispiel, wenn ich Aufnahmen mache, oder? Wenn ich und meinen Hund aufnehme, dann er sollte schon sich sehen, aber das checkt er nicht. Er schaut immer weg. Musst mal schauen, musst mal Glück. Ah, damit. Musst mal eine Frontkamera nehmen und zum Hund zeigen, er schaut immer weg. Echt? Hat er wahrscheinlich Angst vor sich selber. Weiß nicht, aber nein, die Hunde können das gar nicht. Also nur wenig Tiere können seine Reflexion. Gorillas, nein, Delfin checken es. Dass ob vor einer Reflexion ist, die Affen. Ist ein einziger Mensch, Indiz, wieso man sagt, Delfine sind voll gescheit. Das ist, nicht, ist einfach ein Indiz, dass sie schlauer sind, dass sie sich selber können identifizieren können. So, da können die Hunde zum Beispiel. Ja, wieso machen sie nicht so aus Plastik im Meer einfach so ein Boot? Ja, Bro. Wieso sind sie nicht so gescheit? Bro, das wäre so eine Aussage von ihm. Das wäre so eine Aussage von ihm. Hä? Orcas sind nicht so. Macht doch etwas aus Plastik, Alter. Delfin. Shoutout Delfin, Alter. Macht doch irgendetwas. Wieso können Orcas kein Haus bauen? Ja, weil der Karl mal so gemeint hat, Orcas sind böse schlau. Und ich so, Ja, ja, auch. Sie sind vielleicht In ihrem schlau. Gebiet, in ihrem natürlichen Gebiet sind sie. Ah, ja. Aber ja, da ist. Ja, Hunde, was denen im Kopf. Aber ich glaube, es geht weniger im Kopf ab, als wir denken, glaube ich. Mich nimmt es einfach Wunder, Alter, was ich so verstehe, wenn ich mit denen schwätze. Vielleicht denken sie, ich rede Dinge Russisch mit denen. Und ich rede so voll die herzige Sache. Apropos Plastik im Wasser. Es ist eigentlich etwas mega Trauriges passiert. Ich weiß nicht genau, wann, aber es ist ja etwas gemeldet worden. Etwas vermisst. Und zwar auf einmal so ein U-Boot. So ein selbst basteltes U-Boot. Gefühlt. Mit einem Im Joystick. Nachhinein so. Schau, ohne Ist es Witz, lustig. ich habe noch keine Ahnung von dem. Können wir irgendwie so ein bisschen abholen in dem? Okay, Also ich echt weiß nicht? irgendwas mit dem Joystick, Logitech, mehr weiß ich nicht. Eigentlich ist es tragisch. Also es ist so, eine Firma, ich weiß nicht, wie die heißt, bietet Ocean, an. irgendwas. Ocean Titanic oder so Expedition. Ocean Eleven. Wegen Ocean Eleven. geiler Boah, Film, ey. Mann. Das ist echt ein geiler Film. Scheiß. Geil. Sie haben angeboten gehabt, für sagenhafte 250.000 hast du können zahlen und nachher haben sie die pro Person abgebracht auf die Wieso findest du das so lustig? zum Titanic anschauen. Bro, das Titanic liegt etwa bei, keine Ahnung, 3000 Meter unter Meeresspiegel. Und wo liegt es Oder? eigentlich genau? 3, 4 oder sowas. Oder sogar fast sogar 4000. Da Wo ist es denn eigentlich genau? Ist es dort beim Bermuda-Dreieck, oder? Nein, es ist viel nördlicher. Ich glaube, die haben ja wollen auf New York oder so. Ich weiß es nicht mehr. Du, ich bin Nicht kein von New York, Spezialist. egal, ja. Nein, sie sind zurück. Hä? Wo ist Titanic losgefahren? Keine Ahnung. Sie sind ja zurückgefahren, oder? Wegen Jack. Also, Jack warte, ist ich ja muss- Franzose gewesen. Wegen er hat so gut können malen. Stimmt das, dass er Nein. Franzose war? Ich Nein, warte, ich schaue mal. weiß doch Titanic. Also erzähl weiter, ich schaue. Auf jeden Fall haben sie da angeboten gehabt, dass du mit dem U-Boot kannst runtergehen und das Zeug anschauen. Und man denkt, man muss einfach noch so im Hintergrund haben, dass es sehr, sehr wenig U-Boot eigentlich in die Tiefe können erreichen. Auch so Nicht Druck haben, Militärzeug und so können nicht alle dort runter, nur ganz, ganz spezielle. Geschwind von Southampton, und das sollte ja eigentlich in England sein. Wir haben es, glaube ich, angefangen und sind wohl auf New York. Oder so irgendetwas. Queenstown, boah, keine Ahnung, auf jeden Fall New York irgendwo, ja. Ja. Genau, und sie sind eben dann dort irgendwann vor der Küste, ist eine kalte Nacht gewesen, und dann hat es halt noch ein paar. Hey, ich frage mich gerade, weil eigentlich der Golfstrom, der geht ja nach oben, nach Norden. Und dann sind angeblich, also ist ja so gewesen, irgendwelche riesen Eismassen vom Nordpol runtergekommen. Da macht jetzt gar keinen Sinn. Ja, in dem Fall gibt es vielleicht zwei Ströme. Weil der. Ah, nein, Also wir wissen jetzt eigentlich gar nicht, wo es genau ist, oder? Wie verläuft wenn denn der wir's- Golfstrom? Bro, Der du sorgt ja dafür, dass es zum Beispiel in Spanien wärmer ist, zum Beispiel an der Küste oder an der Nordsee eigentlich wärmer ist als in New York, obwohl es viel weiter nördlicher ist. Ja. Keine Ahnung. Also warte, wo ist jetzt eigentlich genau Titanic? Ah, Weißt du okay, es irgendwo? macht der. Der Golfstrom, egal, jetzt sind wir jetzt mal da, der Golfstrom geht Richtung Europa und kühlt ab im Nordpol und dann geht er wieder runter. Und dort hat er eben mitgenommen, also so Eiszapfen und so. Also es geht ja eigentlich in beide Richtungen. Ja, genau. Auf und ab, also so ungefähr. Da, wo rot ist, ist warm und Genau, und der blaue dort hat eben da die Felsbrocken mitgenommen. Also die Felsbrocken aus Eis einfach. Okay, also ja. Und dann ist halt Titanic dort mal dort aus Versehen so eine mir gefahren und hat zu viel Schaden gehabt, dass er nachher versoffen ist. Und Skandal ist ja gewesen bei der Titanic, dass sie irgendwie zu wenig Rettungsboot hatten. Und dass da eigentlich auch eine Luxusfahrt war, weil da einer der schnellsten Dampfer war und einer der grössten damals mal. Und ja, und dann haben die da angeboten gehabt, um den Wrack anzuschauen. Und dann ist auf einmal einer vermisst worden. Aber macht jetzt das schon länger oder ist das die erste Das ist Fahrt schon gewesen? länger. Das ist schon länger. Also der Ah, ist Typ, nicht das erste Mal, dass da. also der Typ, der ist gefühlt reich geworden. Ah, krass. Ich meine, nach vier Fahrten ist ja schon eine Million. Klar, deine Dings produzieren und dies und das und Kosten und so Zeug. Voll. Klar. Also viele lachen ja und sagen, die haben mit so einem Joystick haben sie da kontrolliert, weil die hat richtig billig ausgesehen. Aber stimmt das? Ja. Das Problem ist ja, Also ich weiß nicht, ob es so- stimmt, aber angeblich stimmt. Wenn man es technisch anschaut, kannst du gar nicht so ein U-Boot High-Tech gestalten, weil es muss simpel einfach funktionieren, weil du bist so in der Tiefe. Es macht keinen Sinn, wenn du so eine riesige Technik einbaust, weil da eh nicht funktioniert. Da muss einfach stabil und die stabilsten Sachen heutzutage sind einfach die einfache Sachen, zum Beispiel die älteren Sachen, die funktionieren. Heutzutage musst du 5G, keine Ahnung, einmal Antenne tun und du kannst nicht mehr telefonieren. Ja, Kein was? Internet nicht. Also je einfacher, desto stabiler dort mal. Ob es praktisch ist, ist was anderes. Du machst auch noch mehr Sinn, in den Autos noch Knöpfe drin haben. Ja, anstatt bitte, alles, Mann. alles Display. Sehr Es macht einfach viel mehr Sinn. Mehr Knöpfe. Nein, 100%. Weg Knöpfe, Alter. dort nicht, weil ich meine, es ist einfach simpel. Es funktioniert und ich meine, da ist ja, das Auto ist, da geht ja Technologie, da geht ja die richtige, also autonomes Fahren und da braucht es halt, und vor allem, ich weiß, ich bin gerade jetzt auf dem Weg, Nein, Alter, make Knöpfe great again, ohne Scheiß. Ja, und ich bin Make- auch. Nein, ich bin jetzt Great again. auf dem Weg, Ich muss drücken. wir sind das dritte, mit drei Autos sind wir auf Nizza. Und ich bin auch in einem 440er BMW. Auch in einem U-Boot gewesen. Nein, urgeil. Yes, ihr habt so rich ausgesehen, Alter. Jeder hätte noch mit einem U-Boot dort hingehen. Nein, es ist geil, also das Auto ist geil gewesen, von innen. Komfort, wirklich nicht vergleichbar mit Tesla. Aber ich bin überfordert gewesen mit den ganzen Knöpfen. Ey, ich schwör, da braucht es alles nicht. Mol, Alter. Da braucht es alles Mol, nicht. Haptik, das ist ja eng, Null. das ist ein Sinn vom Mensch. Das Haptik, ist einfach, da brauchst du. einfach durch zwei Räder bei mir, ich kann alles mit zwei Rädern kann ich steuern. Alles. Okay, und stell dir vor, ein Display hat irgendeinen Schaden, dann bringen all die zwei Räder irgendwie auch nicht mehr. Oha. Doch, ich kann es immer noch angehen. Ich weiß, wenn ich rechts weiß, dass es so. Und wenn du nichts mehr siehst vom Bildschirm? Ja. Ja, dann fahrst du das Auto. Wenn das du Auto nicht nochmal, fahren. wenn zum Beispiel nochmal Siehst du, Kreis das ist ja 4 da. gehst, Kreis 4 nach dem Ausgang und dort irgendwas passiert? Kannst Ja, du also wenn der heimfahren. Bildschirm kaputt ist, ja, dann kannst du nicht fahren. Das ist Ja. Apropos Kreis 4, hast du noch was von der Polizei mitbekommen? Nein. Aber egal. Jetzt. Okay, egal. Aber Technik, einfach Joystick, rechts, Da links. hat was. Da bin ich auch dafür. Einfach behalten, vielleicht, ich meine, ob es ein Joystick ist oder ob es ein Tablet ist, also weißt du, die Drohnenteile. Es wäre am Schluss wäre es wie eine Drohne gewesen. Die Drohne, Voll. ob es jetzt ein Joystick ist oder keine, vielleicht ist es auch ein Gag gewesen, ich weiß auch nicht. Das kann gut sein. Aber in dem Fall ist ja einer drin gewesen, wo ein Pilot war. Genau, einer und vier. Und es sind vier Leute drin gewesen, also der Sohn vom Ah ja, was habe ich pakistanischen vorne gesagt? Sorry. Ich habe gesagt, Paki, also er ist der zweitreichste Paki, glaube ich, der wo da drin war und der Sohn. Hat wollte irgendwie so keinen Traum verwirklichen, keine, weiß auch nicht. Und nochmal zwei. Und ja, die Tiefe und ja, Ich muss mich ganz kurz korrigieren. Ich habe gesagt, nach vier Fahrten haben sie 1 Million. Sie haben ja nach einer Fahrt 1 Million. Voll. Rein theoretisch. Mit vier Personen, ja. Voll. Voll. Nein, ist Sie sicher gehen rentabel, runter. sicher rentabel, like Business, wenn es funktioniert, wenn es eben. Voll. Und ja, also ich weiß halt nicht, ich habe nur die Memes gesehen. Und es ist leider traurig. Also fünf Leute sind ja verstorben. Also wir wissen jetzt Stand heute noch nicht, ob sie tot sind oder ob sie noch leben oder Wohl, ob sie Alter. noch genug Also Oxygen schau, haben. ich habe ein bisschen zum Teil noch mitbekommen, was passiert ist, aber sie haben eigentlich pro Fahrt eingeplant, dass sie für 6 Stunden Sauerstoff haben. Nein, mehr. 8 Stunden. Nein, 8 viel Stunden? mehr. Viel mehr, 48 Stunden haben sie noch. Nein, da war ich gelesen, ist echt irgendwie gesagt. Viel mehr. Es ist ja so Dings ist ja gegangen. Es ist ja nach vor 3 Tagen oder so vermisst worden. Und dann haben sie ja immer noch gleich gesucht. Sonst wirst du ja gar nicht mehr suchen. Eben, und darum, egal, ich Oder erzähl mal, du nachher. wirst schon Ich suchen. erzähl Vielleicht sind später. sie ja da oben und man sucht sie. Ja, okay. Ja, ich Aber glaube, es US Navy hat es doch gemolden gehabt, dass sie Trümmerteile gefunden haben. Eben, am Dann haben sie Sonntag schon, einmal- habe ich gemeint. Dann haben sie einmal so, ich weiß nicht, der Fake ist so in den Sand Joystick gefunden. Easy. Ja, böse müssen lachen, aber es ist fix fake gewesen. Ja, und dann hat eben mal einer geschrieben, gehabt, dort, wo du es kannst kaufen, im Amazon oder so. Also in der Bewertung hat er geschrieben, gehabt, ja, ich hab von dem Gerät alles abgeraten, ich habe es bei meiner Firma verwendet, gehabt, zum go tauchen gehen mit der und sie hat mich jetzt in den Ruin getrieben und ich so das. Der Skandal, die Witze, die nachher gekommen sind, oder der Beste habe ich immer noch gefunden, der ein Heli, so ein zerfetzter, Ein Heli, ein Helikopter. so ein zerfetzter Helikopter, was so das Gefühl im Garten selber gebaut ist. Und nachher, ey, Jungs, 250'000 Zum auf Mond. den Mars fliegen. Auch so ein Sitzer, oder was? Ja, Zwei aber es ist Sitzer. ein Sitz, es hat halt keine Hülle gehabt. So ein Puma pro Person. So Naked Bike-mäßig gewesen, gell? So gut. Ja, ich muss sagen, ist eigentlich noch böse traurig, aber irgendwie finde ich es auch lustig, weil du zahlst 250.000 für so einen Scheiß. Und die sind, glaube ich, nur für einen schwarzen Boden am Hocken gewesen, man. Eben 250.000. Also sie haben nicht mehr können stehen, also es ist wirklich, sie haben nur können sitzen, aber ich stelle mir so, schon so vor, wenn du weißt, wenn der Pilot dir meldet, ey Bro, es ist gsi. Was passiert in dem Moment in dem Boot? Panik oder weiß Gott was und ich habe schon gesehen, ah ja, ich habe noch ein Meme gesehen, wie Scheiße, Mann, all die scheiß Memes, Mann, wie so Netflix runtergeht und dann dokumentieren wird. Wenn alles dokumentieren wird. Ja, das stimmt. Aber in dem Moment halt, ich weiß, es ist irgendwie so, du bist ja eigentlich eh so in einer anderen Stratosphäre fast. Oder du bist wie viele Meter da unten gewesen? Eben 3000 mindestens. Und dort mit Ohrendruck und so ein Scheiß kannst du eh nicht mehr klar denken. Habe ich das Nein, dort hast du ja keinen Druck. Du hast Ich glaub, da in der gibt's- Kapsel ist auch Das ist kein ein normaler Ja, Druck. aber du Vielleicht kannst ja steigt dort ein bisschen auf. 100% Dinge ausgleichen. Also ich glaube, ein bisschen musst du trainiert sein für das, zum Teil. Kann es sein. Wäre jetzt Dann nicht kannst du eh behaupten. nicht mehr klar denken. Ich glaube, Panik ist sehr schnell ausgebrochen bei diesen Menschen. Also einen kleinen Überdruck gibt es ja, weil der eine hat so gesagt, schau mal, das Glas sind ja so ein Lichtkuppe, also so ein Loch gehabt. Also wenn denkst du, ich glaube, die Fahrt geht so 2,5 Stunden oder so, bis du unten bist. Ist übrigens mega schnell, finde ich. Und es sind so ein Guckloch. Und du siehst eigentlich ab 20 Meter doch nichts mehr. Dann ist gerade schwarz. Ich weiß es nicht, aber ich bin ja nie tauchen. Aber die Sonnenstrahlen kommen ja nicht sehr tief ins Wasser rein. Und dann bist du eigentlich die ganze Zeit in einem scheiß schwarzen Teil drin. Du kannst dann am Schluss fährt er dann irgendwo dort ein bisschen um und du siehst so ein paar Metallteile, die du eigentlich in dem Video kannst sehen. Klar, es ist die Überzeugung, ja, du willst da gehen, es ist geil, weißt, es ist schon ein Erlebnis und boah, ich bin so tief unter Wasser gewesen, weil normalerweise kannst du das ja nie machen. Voll. Verstehe ich schon, dass der Reiz dahinter ist. Und wenn du das nötige Kleingeld hast, dann auch. Aber ja, er hat noch beschrieben gehabt, dass er halt ein Plexiglas draussen hat und dass das Plexiglas gefühlt 5 cm weiter reinkommt von Druck und so weiter. Und dass es so quasi besser ist wie Glas, weil das Glas wäre direkt kaputt gehen. Und beim Plexiglas wäre so anfangen Riss und so gehen und dann wüsstest du, dass du raufgehen. Ich weiß nicht, ob es genau so war, aber ich habe mir auch dort gedacht, boah, Skandal. Ich muss mal wundern, wie es aussieht eigentlich. Ich glaube noch nie. Irgendwie sieht es noch professionell aus. Wie heißt Ocean's Eleven? Ah, ja, einfach, Ocean kannst einfach Gib einfach U-Boot Titanic. Und der Besitzer von dem, Er ist, glaube ich, auch gestorben. Er ist auch drin gewesen, in dem Ich glaube, er ist auch drin gewesen, oder? Nein, ich glaube nicht. Naja, schade. Ja, auf jeden Fall ist eigentlich nicht lustig. Ich meine, es sind ja auch gleich. Ah ja, wie findet ihr den Kommentar? Den habe ich auch noch interessant gefunden. Ich glaube, welchen du meinst. Ja. Man macht so viel, man gibt so viel Geld aus, bla bla bla, um die reichen Leute zu suchen, währenddessen im Mittelmeer so und so viele Flüchtlinge sterben. Was sagt ihr dazu, zu dem Kommentar? Oder wieso einer hat, glaube der SRF da gestellt gehabt, die Frage. Das Problem ist einfach, Und SRF dokumentiert, berichtet über das. Du lesest es einfach nicht. Fertig. Meiner Meinung nach. Du lesest es einfach nicht. Wieso motzest denn du? Wenn du da wärst mehr lesen, dann wäre es auch mehr gekommen. Und das gilt gerade an alle. Aber da ist halt so Trash und da interessiert meinst du, jeder dass mehr. das so wie eine Reaktion dann auslöst, wenn sie wirst lesen? Ja, sicher. Weil eben, sie haben ja eigentlich, wie viele Millionen haben sie in die Hand genommen, um diesen Leuten zu helfen? Weißt du, die Frage ist immer, Weiß nicht. Es geht um da, dass sie in Aktion treten sind und da geht direkt und sehr viel Geld gesammelt haben, um dann da die vier zu retten. Oder du fünf. musst dir das vorstellen, wenn der zweitreichste Mensch von Pakistan dort unten ist, dann ist klar, dass der das Mittel hat, dass er die Leute dahinter hat, wo dann da Geld investieren, dass der irgendwie wieder die Chance da. Da ist der nicht mit dem zu tun, dass die Frage ist, wer hat das Geld geholt? Von wo kommt das Geld? Das Geld kommt von dem 100% von der Firma, wo von dem lebt, wo Mitarbeiter muss zahlen, wo nicht wird bankrott gehen in dem Sinn. Und vor allem auch schlechtes Marketing, wenn sie Schlechtes nicht Marketing. sterben. Das Geld kommt nicht vom Staat oder so. Das Geld kommt von innen und denke ich mal auch von den Familien, die dort drin sind, weil die haben auch Geld. Weil dort geht nicht einfach so einer an. Und das Geld, am Schluss, ja, das Geld ist halt für sie investiert worden, weil halt da familiär und auch wirtschaftlich ein Grund ist, um da halt relativ stellen mit, dass halt Flüchtlinge ja versinken und dass dort nichts gemacht wird, ist schade, aber man kann's nicht vergleichen, weil man sagt nachher nicht, ah okay, die vier Leben stelle ich über, also die Die 100 Leben stellen über vier Leben. Also, Das ist allgemein so eine ethnische Frage. Das ist genau das Gleiche wie, du hast zwei Züge, bei einem sind zwei alte Menschen angemacht, beim anderen sind zwei Kinder angemacht. Welche, du musst den Hebel betätigen, welche killst. Du kannst doch nicht entscheiden. Oder es ist einer oder es sind 10'000. Es sind sind einfach gleich. verschiedene Das Meinungen. kannst du nicht vergleichen. Du kannst nicht eine Lösung anbieten, weil dann ist wieder. Aber gleichzeitig schauen die alle Bachelorette statt irgendetwas in Dings. Weißt du, was ich meine? Das ist ja genau da. Ja, logisch. Da ist mehr so Trash. Und du sagst es eigentlich genau richtig. Die Leute, die zahlen für das. Und so eine scheiß Aktion, um dort runterzugehen, um die zu suchen, da musst du mit so speziellen Taucherdrohnen wieder reingehen. Und da kostet es auch nicht günstig. Aber das Ding ist eigentlich nicht nur da, dass man eben diesen Leuten nicht hilft, den Flüchtenden im Mittelmeer, sondern man tut sie eigentlich konsequent auch pushbacken. Das heißt, Griechen, zum Teil auch Italiener, gehen mit dem Schiff nebenzu an, neben diesen Schlauchbooten, oder, wo eigentlich eh fast nicht können aushalten können, und man erzeugen sie wie auf fucking Orcas Wellen, damit sie Angst bekommen und wieder zurückfahren. Also es ist eigentlich nicht nur, dass sie gar nicht helfen, sondern sie machen genau den Opposite. Ja, schon Die politisch machen auch. Leute sogar noch, also die töten Menschen, ohne Witz. Die töten Menschen. Weil eben die, wo halt die Story machen und dann reingehen, so der Vergleich, oder? So viele Millionen für vier Leute und für so vier Reiche, oder? Die sehen den Hintergrund nicht, von wo das Geld kommt. Die sehen gar nicht, was die Ursache ist. Da ist die Ursache, die Firma hat einen Fehler gemacht, oder Fehler passieren, die haben noch was unterschrieben. Die Firma, also die Leute, die runtergehen, die müssen halt unterschreiben, falls was passiert, wir haften nicht. Also die Firma ist schon sicher. Ich meine, was der macht, ist Insolvenz anmelden und macht eine neue Firma auf, mit einem anderen Namen. Für ihn ist das kein Problem. Mit einem Helikopter zum Mars. Ja, also das ist nicht das Problem. Aber es geht trotzdem, vielleicht haben wir vielleicht die Verantwortung, dass das Geld, von wo das Geld kommt. Oder? Und da mit den Flüchtlingen ist halt einfach. Ja, man geht halt auch allgemein so als Autonormalverbraucher geht man davon aus, dass der Staat Geld Also macht. alles, der Staat, So, geht aber das ist dort. ja nicht so. Ja, voll, das ist eben da. Aber eben, es ist irgendwie trotzdem noch fragwürdig, Alter, weil es gibt. Ich glaube, so der Gedanke, den ich vorhabe, der ein bisschen absurd ist, man muss, glaube ich, irgendein weißes Baby mitnehmen als Flüchtende, damit, wenn sie auf dem Schlauchboot sind, irgendwie im Mittelmeer, sie vom Helikopter sehen, ah, das ist ein weißes Baby, wir müssen es retten. Also ich glaube, so kann man es irgendwie ausspielen. Aber eben, das ist so ein Thema, wo man eben nicht eindeutig kann irgendetwas sagen kann. Und wenn man dann irgendetwas sagt, dann gibt es halt immer noch andere Szenarien. Alter. Du kannst irgendwie nicht so alle Szenarien einigen, zusammenkoppeln und irgendetwas dazu sagen. Das ist irgendwie schwierig. Das stimmt. Das ist auch ein schweres Thema. Ich wäre gerne zu etwas Leichterem übergehen. Und zwar der Boot, der ist ja so voll einfach gebaut gewesen, fast schon kindlich. Es hat mich eigentlich so ein bisschen, es hat mich ein bisschen so erinnert an, ey, übrigens, letztens habe ich ja ein bisschen Freizeit jetzt, gell? Dann habe ich viel Hey, du hast wollen keine Zeit. Ja. Ich habe ein bisschen Freizeit, aber ich will sie für meine freie Zeit investieren. Und da ist dann, für mich ist auch Freizeit eine geplante Sache. Darum habe ich nachher keine Zeit für anderes Zeug. Ich habe einen Film wollen schauen. Ich habe nicht gewusst, was gibt es für Filme? Kannst du schauen, die so geil sind? Ocean's 11, 12. Habe ich schon Und so gesehen. weiter, alle. Alles. Nein, der auf Netflix der eine Actionfilm, der zweite Teil. Von, wie heißt der? Tom und Jerry, meinst Der von Thor. Wie heißt der Thor? Der, Ja, den habe ich gesehen, wo total schade, Bro. Hast du den geschaut? Film, Der vom Thor? Der erste, ich habe ihn gut gefunden. Der zweite Der erste ist gut. Bro, der zweite. Ich habe nicht geschaut. Der erste ist auch gut gewesen, wegen Action und so. Action ist interessant gewesen. Bro, aber der zweite. Ja, also ich habe Trash. kurz 5 Minuten Trash. geschaut, kurz reingeschaut und was ich krass gefunden habe, ist die Kameraführung und Qualität. Ja, absolut. Da alles geil, war Action. Das ist so wie Fast and Furious. Da man kann es haten und so, aber es macht Spaß zum Schauen. Aber es ist trotzdem total schade. Und übrigens, habt ihr den neu gesehen? Nein, noch nicht. Ich glaube, ich schaue es gerade gar Ist der schon nicht raus, oder? an. Nein, also ist in den Kinos gewesen, aber da nicht. Wo bin ich jetzt gewesen? Und dann habe ich einen angeschaut, so über russische Mafia. Boah, ich weiß nicht mehr, wie der heißt. Brutal gewesen. Der eine von Herr der Ringe hätte Der Main mit den großen Character Augen. gespielt. Nein. Herr der Ringe, oder welcher? Der Herr, keiner von denen, sondern der Herr der Ringe, der Mensch. Der ein Dritter. Aha, so, okay. Nicht Elf oder Hobbit. Ja. Egal, so viel zu dem. Und den habe ich irgendwann mal einen zweiten Film anschauen. Ich habe wirklich nicht gefunden. Nachher habe ich einfach Shrek geschaut. Ah, das ist hure alt. Schon Ewigkeiten nicht mehr Shrek ist, geschaut. glaube 20 Jahre alt, 15 Ohne Witz. Jahre alt. Shrek ist hure alt. Krass. Ich habe gerade bei Shrek 2, weil ich denke, Shrek 1 schießt mir an zum Schauen. Ey, Bro, ich habe mich kaputt gelacht. Shrek ist einfach Hulk in Obdachlos. Ja. Ich habe aber auch. Shrek ist Liebe. Haben ihr schon gehabt? Ja, selten. Also ich habe Film geschaut, Film schon gesehen, aber nie, weißt du, so Comedy, also nicht Cartoon, sondern so halt mit echten Menschen, Hollywood oder Bollywood. Aber ich habe nie müssen lachen, so richtig kaputt lachen. Habe ich schon selten gehabt. Und Kevin Hart und so, alle Filme lustig, aber ich habe nie müssen kaputt lachen, so, weißt du, so allein Film Ah, schauen. letztens Ja, hast du gut, erzählt. Welcher Film ist das? Einfach Mario, Bro. Alter, Mario ist ja kaputt Mario, gelacht. ich habe mich kaputt War gelacht. Mario oder Pinocchio? Nein, Mario. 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 Mario hat einen eigenen Film rausgebracht, animationstechnisch. Stimmt. Ah, der ist Einfach zu gut. Und es ist wirklich kindlich, logisch, Mario. Ja. Aber sie haben es ein bisschen im Erwachsenen-Stil gemacht, weil halt auch Sie haben Zielgruppe gefickt. sind auch Auch so im Auto. erwachsene Zielgruppe wollen erreichen, oder? Deswegen ist so erwachsen, kindlich und ein paar Szenen, ich muss ehrlich sagen, so einfach Kind, aber einfach lustig. Voll geil. Glaube ich. Glaube ich. Lachen. Wie groß ist sein Penis? Also, hey, ja, ich glaube, schon lange kein Zeichentrick mehr angeschaut. Ich glaube, der letzte, den ich gesehen habe, ist vielleicht nur Madagaskar. Der ist auch geil gewesen. Madagaskar. Ja. Also so als Serie auf Hat's Nickelodeon. Ja, die Pinguine aus Madagaskar hat es als Ja, Serie Pinguine auf aus Madagaskar. Nickelodeon. Alter, der, Das ist geil Der gewesen. Film, der Style. Film, boah, ja, da kann ich. Ich muss aber sagen, so animierte Filme, muss ich echt sagen, schon geiles Zeug. Ja, Alter, Mann. der ist Ich finde sie sogar Gold. besser als die Filme, die jetzt rauskommen. Ja, Die sind absolut. total schade. Ja. Ich finde auch, man hat viel mehr, also man muss viel mehr künstlerisch hier tun, weil man muss ja synchron sprechen und dementsprechend muss man auch die Bewegungen so imitieren und so. Und ich glaube, da Man muss sich voll in die, man muss sich in einer Person versetzen, die gar nicht da ist. Voll. Die es gar nicht gibt. Eben. Der eine Esel von Shrek, da ist einfach so ein krasser Charakter, Mann. Wie hätte er geheißen? Ich weiß es gar nicht. Ich weiß es Aber auch in Madagaskar, der King Julian. Der King Ja, Julian. so gut. Schwör auf alles. Kennt ihr, wisst ihr, wer der Synchronsprecher von King Julian ist im Englischen? Keine Ahnung. Der Schauspieler von Borat. Echt? Ja, und der Lied Krass. von I Like to Move It, das singt er. Krass. Der ist der Schauspieler, der das singt. Nicht normal. Krass. Zu gut. King Julian ist echt auch sein, wie heißt der Untertane? Wo aussieht wie eine Eule. Ja, Ich weiß nicht, der, welches ja, Tier da ja. ist. Der ganz Herzige oder der Ältere, der Weise? Herzig. Der kleine Herzig, der Junge. Nein, ich glaube, der ist Der sein Graue. Vater. Der Graue. Ja, der Graue. Ja, aus Der ist dem auch ein Untertan. geiler. Ja, Der Treueste vom König. ja, genau. Und der andere ist einfach dumm. Beziehungsweise nicht dumm, sondern, glaube, behindert. Ich weiß nicht. Also nicht das. Behindert. Alter Scheiße, man, man muss piepen. Sorry. Ihr wisst schon, was ich meine. Man tut mich nicht canceln. Oh mein Gott, hörst du? Polizeisirene. Aber ja, cooler Übergang. Oh Ja, mein okay, aber Gott, wir haben das ey, sonst der noch Esel einfach zu gut. Also ich habe mir überlegt, dass wir entweder fangen wir von älter aber bis wir jünger gewesen sind oder von jünger bis aufwärts. Mach mal älter. Okay. Also es geht Wisst jetzt ihr- darum, dass wir Kinderserien zusammen miteinander besprechen. Also ich habe ja null vorbereitet. Der Karan kann da, vielleicht sage ich einfach ja geil und so, aber vielleicht fällt mir irgendetwas ein, während du irgendetwas am Schwätzen bist. Ruhig, Kinderserie. Aber ist- yalla. Alter, ich Apropos Kinderserie, kann ich gerade so einbrechen mit einer? Ja, mach. Früher noch. Wie Titan. Aber fang an mit Alter, nicht, dass man auf und ab geht. Scheiße, okay. Fang an, aber Ja, du dann fang jünger. du an, Bro, weil der ist neu. Also, Ja, ist von, krass. von klein auf, meine absolut Lieblingskinderserie Caillou. Was? Ich hätte auch nicht können schauen. Ich auch nicht. Ich gedacht, ich verblöde. Ich bin so mit, Da hab ich auch gedacht, Bro. ich dort mit 8, ich so, weißt du, für einen Scheiß. Caillou, Bro. Hast du ich Krebs oder hast du Chemotherapie gehabt? Ja, kaputt Caillou. Na gut, habe ich gar nicht verstanden, dann erst im Nachhinein so gecheckt. Mit Das war so Caillou mit- Ja, ich zusammen. wahrscheinlich ja. Ja. Nicht, ich weiß, jetzt, wenn du mich jetzt fragst, ich wüsste gar nicht, was genau der Sinn von der Serie war. So. Ja. Es war einfach die gewesen und es ist einfach um irgendwas gegangen. So die Schwester, mit der Schwester spielen draussen im Sandkasten. Es ist einfach random. Caillou, Alter. Und dann neben Caillou, aber Bro, Ich bin schon groß und vier, trink schon mein erstes Bier. Caillou. Aber Bro, wenn jetzt da nicht mitmachen, ich schwöre, ich weiß nicht. Also, was heisst jetzt? Aber nicht bei Caillou mitmachen? kann ich echt nicht Dass wir mitmachen. gerade nicht- Jingle singen. Wenn ihr nicht, nein, wenn ihr mir nicht könnt zustimmen zu dem. Nein, Also, aber da bitte. kann ich echt nicht. Nein, noch nicht, Okay, da wo jetzt gut. kommt. Nein, Bro, da kann ich es nicht. Ja, so wie der Hitler auf einmal. Nein, Bro. Pingu. Da habe ich nie geschaut. Ich habe hab ich- keine einzige Folge geschaut bis jetzt. Pingu, echt. Ich habe, glaube auch immer weggeschaltet. Oh, der kenn nur Typ die ist Ronaldinho, man dumm, wir haben den wieder nicht gesehen. Ja, aber das ist ja die der Verarschung. Fake. Der Fake ist geil. Nein, aber die Serie gibt es ja. Ja. Logisch. Ja. Aber wo noch erst Ball spielt, nachher geht der Ball auf die Ja. Und Ich ja, spiel, stimmt, man spielt. Pingu ist einfach so, der hat nichts gesagt. So hat er gemacht. Okay, gut, ich habe es schon gut gefunden, muss ich schon sagen. Es ist, Und das ist einfach Knetti, weißt du, der Typ hat einfach. Das stimmt. Einfach Knetti. Und Spucki hat er genommen, noch Knetti. Und Das so gut. ist Legende. Okay, Pingu, muss ich auch sagen, ist geil gewesen, aber es hat auch nur Spaß gemacht, gerade zum Zuschauen. Wirklich, weil ich habe es auch, glaube ich, realisiert, dass da geknetet ist, so in dem Sinn. Für mich ist einfach, Warte, was heisst da Knetti? Ja, das ist ja Kneti, Stop Motion. Du machst Motion. Zap, Foto, Aha, du Zap, meinst, nachher vom bewegt sich wie da. sie es gemacht haben. Okay. Voll. Ja. Und Ja, auch ich gar allgemein andere knetete Sachen, da schaue ich auch heute gern, wenn so Künstler so Sachen machen. Da finde ich schon sehr faszinierend. Dieser Aufwand, ja, das ist. Ja. Und ja, zwei nochmal, wo man sehr, also eine wichtiger als die andere. Tom and Jerry. Oh, Ah, absolute Legende. Und ich habe das letzte über so. Wisst ihr überhaupt, was der Sinn von Tom and Jerry war, von der Serie? Da habe ich, Ich glaube, irgendwann mal ganz gelesen. am Anfang fängt es ja immer an, bei jedem Kapitel, nachher gibt es halt mehrere Folgen, da blättert er doch da rein in so einem Buch, oder er wird, glaube ich, am Jerry was schenken. Weißt du Tom, weißt du Jerry? Jerry ist. Katz? Weißt du die Maus? Warte, hey, Tom ist. Nein, Tom ist Katz. Tom ist Katz, Tom ist Jerry. Katz. Ah. Ja. Warte, bevor wir den Scheiß laden, echt. Aber ich Nein, glaube, oh mein Gott, Ja, aber das ist ja, es ist Nein, nicht Tom das- ist Katz. Tom ist Katz. Tom and Jewelry, da haben wir letztes Mal gesagt. Tom and Das ist so gut, echt. Tom and Jewelry. Nein, ich habe gelesen, dass es darum geht, die Frau hat den Tom nur Eingestellt um die Katze. eingestellt, damit die Maus aus dem Haus geht. Aha. Oder? Und jetzt wird der Tom hat nachher irgendwie in dieser Zeitspanne hat er so eine Freundschaft aufgebaut, dass er gar nicht mehr will. Also so Hassliebe. So Hassliebe, dass er gar nicht mehr will. Sie fangen, sondern eben da spielen. Katz und Maus Spiel sozusagen. Und ja, das da noch. Und dann hat es eine Folge gegeben, die habe ich voll vergessen, dass sie gibt, dass sie durch eine KI, KI. Ich denke durch eine KI. Ja, what the Nein, fuck? KI, doch, dass der Tom durch eine KI ersetzt worden ist. Es Ist gibt ja eine ganz Folge- neu. Nein, Nein, Läuft da alte, überhaupt noch? Alte. Nein, die alte Folge, die ist, Oha. dort kommt ein Roboterkatz und fängt innerhalb von 10 Sekunden Jerry Musi und halt wirft sie raus. Und du siehst so die typische Cartoon, wo sie so So ein Bag so ein Bag haben so und ein dann siehst Stock. du den Tom so am Am Kämpfen. Nein, Tom am Heigo wegen Ah, so. Alles ist ersetzt vorbei. worden. Kein Job. Kein Job mehr. Ja. Arbeitslos. Und du hast die Frau nie homeless. gesehen. Ja, du hast ja nur die Bike gesehen. Aber es gibt eine Folge, wo sie siehst. Ist es nicht eine dicke Schwarze? Ja. Ja, wo immer so Strümpfe hat, so beige Strümpfe. Oh, keine Ahnung. Tom und Jerry. Und dann nach Tom und Jerry ist. Aber Tom und Jerry muss man halt einfach auch sagen, es hat auch was so von der Disney-Zeiten gehabt, von die Eichhörnli und Mickey Mouse bin ich nie ein Fan gewesen. Mehr von Goofy und so Zeug. Und die haben doch einmal immer so deepy Stories einmal gehabt, wo wirklich auch Erwachsene haben können anschauen, weil sie es gefühlt haben, zum Teil auch depressiv und so. Tom und Jerry ist auch Wirklich so, ja, so Phasen, die du im Leben durchmachst. Das ist noch recht interessant. Ja, weiss Oder ich gar zum Teil auch so versucht, irgend so Lebensweisheit mitzugeben. Habe ich gefunden. Ja, nein, Wirklich. stimmt. Vor allem, Ja, ich wenn du es auch im Nachhinein anschaust, merkst du das. Voll. Aber natürlich, das gilt nur für die Alten. Achtung. Spoilerwarnung. Nur für die Alten. Das Neue kannst du rauchen, da ist nur zur Verblödung da. Ja, da mal gesagt, kein Podcast, ich habe es ja mal mit meiner Nichte zusammen angeschaut oder mit meinem Neffen. Das ist so. Es ist nicht mehr das coole Dreischlo. Das ist ja das so richtige legendär gewesen bei Tom and Jerry. Er nimmt so ein Bügeleisen, schmeißt ihm an den Kopf, nachher der Bügeleisenkopf. So, okay. Das hat ja voll zum Lachen gebracht. Max. Heutzutage, ah, Gewalt, bla bla bla. Aber da ist ja richtig legendär gewesen. Heute verdretschen sie sich und es gibt keinen so einen Moment, wo du musst lachen musst. Es ist wirklich nur noch drei Boxen und Politisch korrekt. Schlo. Nicht einmal. Es ist einfach total schade. Richtig, du merkst, die Produktion gibt keinen Wert mehr auf nichts. Es wird billiger hergestellt. Ich meine, da wird jetzt alles am PC hergestellt und sie schaffen es nicht, zum geilere Effekte reinzuhauen wie früher noch. Obwohl es eigentlich theoretisch andersrum Müsste müsste sein. sein, oder? Ja. Oder mir, genau das Gleiche mit, wenn die Kamera einstellt, 60 Frames oder so. Früher ist da in 60 Frames gedrillt worden, also jedes scheiß Teil für, weißt du, in einer Minute 60, Sekunde. Eine Sekunde 60 Teile gefühlt und jetzt 24. Also es ist Skandal, du siehst total richtige Schnitt Nein, bei und du Disney siehst keine Bewegung und Disney so. hast immer 30 bis 24 FPS gehabt bei Disney. Ja. Aber jetzt ist Nein, total schade. Jetzt kannst du das nicht mehr anschauen, Mann. Weißt du in der anderen Serie, Karan? Mr. Bean. Boah. Aber Zeichentrick oder? Beides. Dun, dun, Aber beides, logisch. Beides, beides. Film, also echte kannst du nicht toppen. Echt Da ist so krank. Echt ist, aber ich find beide nicht schlecht. Ich find Echt? beide nicht schlecht. Ich schwöre. Weil, Das Mr. Bean kommt schon geil. Bro, Mr. Bean, Legende. Scheiße, Wo noch voll amigs vergessen. von oben runterkommt am Anfang. Ah, ja. Das ist auch so episch gewesen. Das ist echt Das legendär. ist so episch. Legendär. Oder wo noch Auto fährt, wo noch auf dem Dach ist. Ja. Der Tyler da. Aber wie hat der geheißen? Ist nicht, Noch immer das blaue Auto, das zerfetzt wird auf der Straße. Ja, und er hat einfach nichts gesagt. Ja, Mann. Und es ist Das ist einfach eine Kunst, echt. einfach Kunst. Ey Jungs, nur ganz kurz, das blaue Auto, das immer zerfetzt wird. Ich weiß nicht mehr. Ja. Ich weiß nicht Mit mehr. den drei Rädern. In die Kurve rein und bam, ab in den Graben So rein und gut. so. Ja. Das sind so gute Sachen, wo immer so in Ah, ja. Gadgets kommt, wo es sich immer wiederholt. Aber Callbacks, Alter, das ist so legendär gewesen. Ja. Du bist auf einmal so drin gewesen. Ich glaube, das ist auch zum Teil so ein bisschen, wieso Leute gerne Podcasts hören. Weil irgendwie so Insider kommen die ein paar Sachen immer wieder zurück, so Callbacks. Stimmt. Mr. Bean, der ist noch geil gewesen, Alter. Ich komme jetzt auf eine Serie, wo ihr safe nicht geschaut habt, aber ich muss ehrlich sein, ich habe es kaputt geschaut. Erzähl vielleicht schon. Dora. Lazy Town. Oh mein Gott! Daniel echt? Palau, ey, warte, warte. Ja, ich habe, glaub auch. Ernst? Zeit lang habe ich die Scheiße angeschaut, nur wegen dem Spartakus, oder wie der geheißen hat. Spartacus. Alter Sport, ey. Ich habe kaputt geschaut. Lazy Town. Aber der Typ, der Teil ist gestorben. Der Freddy Faulich. Ja. Ja. Schau, er weiß sogar Er den weiß Namen. Er weiß sogar den Namen, Alter. Du hast auch geschaut, Alter. Bro, es ist Schäm dich der nicht, Moment, Alter. gewesen, wenn du Fernseher angemacht Ja, hast. dann ist Lazy Town. Ja, Ey, ich der habe sieht aus Fernseher wie der- geschaut. Ey, Freddy Faulich. Ja, oder wie hat der was. heißt, oder? Ja, Ich sehe wie aus. Ich sehe aus wie der, wo auch bei Lazy Town ist, wo er eine Puppe spielt. Wo eine Puppe ist. ja. Das ist so etwas, wo am Miguel zum Beispiel auch nicht in den Kopf gegangen ist, dass die Hälfte Menschen sind Ja, und die Hälfte nicht. und die Hälfte Puppen. Das ist so richtig verstörend. Aber wirklich Lazy Town. Und Meine eben, hat er sie hat auch eigentlich gehabt. er hat aber eine gute Message gebracht. Er hat immer Sport, also eigentlich Sport ist immer involviert gewesen. Der hat auch. Aber ich, größte Fettsack, bin wenn nicht am Schauen. So am Schauen gewesen. Wenn wir heute Spartakus machen, dann müssen die Gift spielen. Wegen Gleichberechtigung, oder? Kann man das so sagen? Natürlich nicht, aber ihr versteht, was ich meine. Der hat immer so geil. Hoffe ich mal, bitte nehmt es mir nicht so übel. Aber es ist auch geil gewesen, weil er auch immer so Robin Hood gespielt hat. Das habe ich auch geil gefunden. Das Ja, stimmt. immer wieder so. Ich muss ehrlich sagen, ich habe halt nur geschaut, wenn nichts anderes gelaufen ist. Okay, jetzt kommen wir zur Action. Ah, das sagen aber nicht der Oggi Scheisser oder so ein Scheiß. Nein, weißt aber du auch gerne, was? aber Oh kaputt mein Gott, Ogi und die Kaputt. Kakerlaken. Sagen nicht so Sachen. Kaputt geschaut. Der ist auch zum Glück nur 2 Minuten gelaufen pro Tag. Ja. Das ist auch verstörend Der hat gewesen. mir schon gelangt, echt. Das ist auch verstörend gewesen. Also, weißt du noch auf der Liste? Oh, vieles. Also jetzt Aber kommen wir Lazy so. Town. Mich wäre es böse interessiert, wie der Michael heute aussieht. Kaputt. Vielleicht. Kaputt. Ich weiß nicht. Gehen wir mal schauen, Alter, wenn es genau. Oder der Spartakus. Vielleicht Ben ist er 10, dick. Bro. Ben 10. Ah, das ist doch der, der auf dem Teil gehauen hat. Und nachher ist er so ein Drache geworden. Oder halt alles Mögliche. Lazy Town, besetzt. Ben 10 ist auch nicht schlecht gewesen. Da habe ich auch irgendwie immer verpasst. Wieso da, Mann? Lilo und Stitch, oh mein Gott, Lilo. Der ist auch geil gewesen. Ganz geil. Weißt du, Lilian Dann- Stitch? Es sind so Aliens eigentlich, wo In so Hawaii Kugeln- haben sie gespielt. Hawaii Kugeln und dann durch das Wasser. Cast. Ah, das ist mal aber schon mal, haben wir schon mal über da haben wir geredet. Über da Ich haben wir schon glaube, geredet. ja. Ich sage, du hast Cast Lilo und Stitch. Ich weiß nicht, wieso. Die Alter, der sieht Hawaiianer aus sind. wie Zeugin Jehovas. Ah, da ist sie doch nicht. Mal, das ist Lazy Town Frau. Mit den pinken Haaren. Ja. Echt jetzt? Ja, fix. Zeig mal in die Kamera rein. Ja, man sieht es doch nicht. Wir tun es eh nicht einschneiden. Der sieht aus wie ein Mormone. Als wäre ihr Vater so go missionieren go. Hat was, ja. Ihre pinken Haare sind ihr Weg gestanden. Aber, oh mein Gott. Ben 10. Zwei Sachen. Okay, mit SpongeBob können wir einfach überspringen. American Dragon. Da habe ich besser gefunden wie American Dragon. Lazy American Town. Dragon, ganz geil. Also Oder wie hat der andere krass, den habe ich vergessen. alles lieber wie Lazy Town. Dort auch. Ist da auch American Was heißt Dragon? Lazy, sorry? Lazy as Fool. Bro, da passt ja perfekt zu dem Scheißteil, Alter. Lazy Town, Alter. Kim Possible? Ja. Okay, Kim Den habe ich auch Possible. gerne geschaut, echt. Kim Wie Possible. lange haben wir gebraucht, dass es kein Schnauz war? Spaß. Ihre Aha, Oberlippe ja. ist ja mal so umgegangen, dass es ein Schnauz ist. Es hat ausgesehen wie ein Schnauz, ihre Oberlippe, weil es so ein bisschen fetter war. Ah, Und wenn du einmal denkst, ist es noch so quasi nicht mehr weggegangen. Aber ich bin geil geworden auf Shigo. Shigo habe Boah, ich ja. Aber dann Filka. Sexy, Alter. Ja, ihre arrogante Art, so Diva-mäßig, sie ist auch eine herzige gewesen. Aber sie hat auch immer gewusst, was sie sagt. Da habe ich mega so attraktiv gefunden. Und wer ist denn der Bösewicht gewesen? So ein Aff? Nein. Zum Das ist Blauen, das ist zum eine andere Bleichen. Ist ja kein Aff Das gewesen. ist eine andere Serie. Ah, das ist Das ist Aber die, sieht aus wie ein Crazy Affe. Girls, nein. Die Crazy drei, Lazy Towns. Nein, die drei. Aff? Der Affe Ah, ist der- Powerpuff Girls! Ja. Boah, Powerpuff Girls. Das ist so Ist das meine ein Aff-Dings Kindheit Ja, weil gewesen, ja. das ist auch eine hure traurige Story. Er ist aber nie beachtet worden, weil er hat. Jetzt kommen so Geschichten, Alter. Ja, nein, ist echt so. Ja, Der Affe ist früher noch voll im Mittelpunkt gewesen, noch eins mit, aber da ist so, er ist, glaube ich, eine Testfigur, Testäffli gewesen. gewesen, okay. Und nachher hat er so, das Gehirn von ihm ist ja so hure hoch. Ah, stimmt, der hat so Er eine ist so grusig Glaskuppel geworden. gehabt. Leute haben ihn nicht mehr beachtet, nachher ist er zum Bösewicht geworden. Ah, ich glaube, da ist sicher auch mal in einer Folge gewesen. Kann ich mir gut vorstellen. Ah, Eine das ist wie ein Turban, ne? Ja, das ist das Gehirn, wo so nach oben, oder? Ah, krass. Ey, wehe, ihr Photoshoppt mich da irgendwo rein, ich schwöre, ich fitz auch kaputt, Alter. Oh Gott. Ich schwöre, wer da oben ist, ich schwöre, Bro. Mein Aber Gott, voll Bro. geil. Sorry, ich muss lachen. Schau mal in die Kamera rein. Geil. Oh mein Gott, geil. Art Attack. Art Attack Hammer. Nie habe ich. Ja, nie den Lieb gehabt, Bro. Und vor allem, warte, ich habe nie gewusst, ist er jetzt ein Deutscher oder ist er kein Deutscher? Ja, ich kann Deutsch, er ist aber synchron, das ist synchron gewesen. Ich auch nicht gecheckt auf das. Aber ab und zu haben seine Lippen genau da gesagt wie im Deutschen. Aber ich glaube, Ja, aber Bro, da ist bei dem Film jetzt auch, ne? Ich muss erstaunlicherweise sagen, heutzutage merke ich auch bei den englischen Filmen dann. Merke ich das nicht. Nein, es ist auf jeden Fall, warte, ich glaub, er ist echt ein deutscher Unfall. Aber er hat es, glaube ich, irgendwie auf Englisch noch gemacht für ein Zeitchen. Jetzt aber eben, no, ohne Witz, bei den englischen Filmen und so weiter merkst du es doch auch nicht. Nicht mehr, du gehst ja Nein, der ist zu krank gemacht. Der ist echt eine Kunst für sich. Ja, das stimmt echt. Art Attack, wirklich, der hat Zeug gemacht. Von am Schluss hat er immer. Zum Beispiel beim Reel schneiden, es fällt so krass auf, wenn die Tonspur eine halbe Sekunde danach ist oder so. Dann merkt man sofort, ich glaube, einmal ein Reel haben wir gepostet, gehabt, so, obwohl ich es eigentlich gut geschnitten habe. Naja. Aber Ah, es weil ist es böse wegen der, aufgefallen. von der Stimme meint er jetzt der? Ja, Ja, der. Oder es gibt ja noch einen anderen. ja, so zwei gehabt. Ah, der, der mit Sand gespielt hat. Ja, der Immer am Schluss. Sand, ja. Stimmt, ja. Togo hat ja ein eigenes gehabt, irgendwann. So zwei junge Leute, die etwas bastelt haben. Fingertips. Ja, genau. Fingertips. Das sind immer so geile Halloween-Snacks, die ich nie gegessen habe, gemacht. Ja, fix. Aber dort ist auch der Mr. Bean dabei gewesen. Oh, der hat zu Bei gut. Art Attack. Boah, der hat mir auch ein bisschen Angst. Der, ich wollte sagen, Beziehungsweise der hat immer so dummes Zeug gelabert, die Jetzt so wird komm Angst nächstes Mal. Er hat immer Oh, so. wie heißt die Serie, wo auch bei Togo, wo einfach ein Brot ist? Bro, weißt du, da habe ich ein bisschen Hunger. Bernd das Brot. Ja, Da ist auch so, da ist ab und zu zum Kinder schlafen bringen. Alter, weißt du, was ich mal gedacht habe, in Bezug auf Bernd das Brot, dass wir so eine türkische Version machen von Bernd das Brot, wo Burak das Börek heißt. Oh mein Gott. Aber Börek, Burak das Börek. Burak, das Börek. Der wäre geil. Können wir nicht? Alter, ich glaube, das sind die, die so ein bisschen komische Flavor. Ja, jetzt hast du schon gesagt. Oder? Jetzt kommt Hast du mich der wieder Bar. wollen verarschen, oder was? Jetzt kommt der Mai in der Beziehung. Nein, das ist schlimm. Das sind die scharfen, ein bisschen scharfe Schüche. Aber nicht so, weil. Nein, es hat die irgendein Blatt drin, wo. Sind das nicht die, die komisch schmecken, nach Füßen und so? Und ich glaube, da kann man da gerne essen. Oha! Ich nehme einfach mal einen raus. Also, Also, willst der du wissen, Grüne. Oh. willst du wissen, was ist? Also ich probiere den Oh, Grünen. Grün ist gut, Grün ist Ja, da war- Wassermelone. Aber eben, es täuscht, es täuscht. Weil die eine Farbe, wenn jetzt rot irgendeine Erdbeere ist, können sie auch sie Schweine pissen. So. Also ich muss sagen, wie schmeckt Schweinepisse, dann nehme ich Ja, ja, keine Ahnung, ich nehme jetzt einfach einen raus. Nee, ich muss sagen, der ist brutal. Weißt du? Boah, richtig geil. Ah, das ist gut. Alter, wenn jetzt. Nein, das ist gut, das ist schön. Sicher. Der? Aber es täuscht ja. Was ist das? Wer weißt du das? Candy Floss steht. Candy? Candy Floss. Weil der Candy stinkt Floss? richtig grusig, Bro, weißt du das? Da man yes, ist auch mega gruselig. Bäh. Dirt. Alter, ich glaube, da, was ich habe, ist Bacon. Ich sag Dirt. Oder Sausage steht da. Ja, Sausage. Boah. Ist da Schweinefleisch drin? Bro, weißt du Candy Floss? Ist der Zuckerwatte. Bro, das schmeckt nach Abfall. Welche ist das? Ich will auch probieren. Welche ist das gewesen? Welche Farbe? So braun. Der sieht aus wie ein Ei. Ey, also, dass wir da immer noch können unterhalten und die Sachen da probieren. Sonst hast du mal mehrere gegeben, ich hab böse Hunger. Aber der ist gerade richtig grusig gewesen. Überhaupt keine Zuckerwatte. Dirt. Aber warte, auf der anderen Genug, Seite. genug. Da ist einfach Auf der Dirt. anderen Seite siehst du ja. Ist einer von denen Sausage? Ja, keine Ahnung, Bro. Ja, Sausage gehabt. Wie sieht aus? Auf der Farbe? Ja, es täuscht ein bisschen da, was auf dem Bild siehst. Also jetzt habe ich auch Sausage. Sausage, also Wurst. Hoffentlich Ulmer Bratwurst. Ich liebe Ulmer Bratwurst. Wer ist Schweinefleisch? Wer ist Schweinefleisch? Echt? Ja, ich mache, ich esse gern Schweinefleisch. Earwax. Nehmen wir Earwax. Nehmen wir da, was so pissig aussieht. Boah, das schmeckt nicht nach Wurst, man, weißt du, Mann. Es schmeckt nach Bacon für mich. Hey, Ja. ich weiß, was Bacon ist. Es schmeckt echt nach Bacon. P. Bacon. Oh Jungs, kennt ihr die eine? Eine bestellt sich so, ist auch so ein Meme. Eine, ich weiß nicht, ob es ein Fake ist oder so, beziehungsweise ob sie es spielt, ist eine dickere, okay? Und sie bestellt sich so, ist in den Laden gegangen und packt halt aus. Nachher, ein Veggie-Burger. Und nachher nimmt sie raus, oh no! Sorry, meine Stimme ist einfach weg. Oh no! They gave me the wrong sandwich. Aha, Kennt ihr den? ja. Und noch um den einen Hund, der so schräg Ja, so. schaut. Nein, und nein, es gibt auch eins, wo sie Oh no! Noch Sachen Bacon. bestellt. Bacon. Sie bestellt ein Menü. Oh no, they forgot the salad. Ja, genau. Das ist schon da. Nach uns so, I ordered apple and salad, but they gave me chips und bla bla. Und nachher kommt wieder der Hund, tut ihn noch mehr gaslighten. Was haltet ihr vom Wort Ah, Gaslighter? Gaslighter. Hä? Wie ist das? Das ist wie Blackmailen. Alter, was sind das für Wörter? Weißt du jetzt Blackmailen? Das ist, wenn ich dir bewusst etwas reintrichtere, damit du die so entscheidest, wie ich will. Also Blackmail und Gaslight ist genau das Gleiche jetzt, oder? Wieso sagt man denn zwei Wörter? Ich weiß nicht, vielleicht. Blackmail. Blackmail. Ah nein, warte schnell. Gaslight ist, du tust dich nicht. vielleicht auch selber einreden. Ja, dass ich du's red dir was ein, dass du dich so entscheidest, wie ich es eigentlich will. Okay, aber dann kann man nicht sagen, dass Psychotherapie Gaslighting von der eigenen Gedanken ist. Nein, weil es ist ja im Inter. Aha. Ja, es bearbeitet deine Gedanken. Ja, es- Es Es ist tut ja ja nicht Sachen. Gaslighting eigentlich, wenn du dort bist. Weil du redest ja Nein. ständig du selber mit deinen eigenen Gedanken und der Therapeut sagt dann nur, was fühlst du jetzt? Ich glaube, Oder was hast du dort gedacht? Nein, ich glaube, dort versuchst du wirklich zum selber Das ist aber eher Reflektieren. negativ. Ein Blackmail ist eher, weil wenn ich von meinem eigenen Interesse, zum Beispiel, wenn ich jetzt sage, ich gehe, keine Ahnung, das ist kein Beispiel. Also Gaslighter zum Beispiel. Wir haben da, der Jonathan hat da, ja, das Wort nie gekannt, er hat es aufs Mal im Atelier gebracht. Irgendwann kommt so ein Jungs, kennen das Wort Gaslighter, es ist ein lustiges Wort, bla bla. Tönt auch komisch, irgendwie Gaslighter. Bro, tust du eine Gaspipeline richten und leiten, oder was? Gaslighter. Nein, Light ist ja nicht. Also ist ja Weiß wahrscheinlich doch so nicht. verstärkend, selbstverstärkend. Heisst Gas. das. Ja, wahrscheinlich wegen der Gedanken, weil man sie halt nicht sieht oder nicht kann fassen. Okay, egal. Ja. Vielleicht schreibt man es auch ganz anders, ich weiß es nicht. Nein, Gaslighting, also kommt ja von Licht in dem Sinn. Aha. Eben manipulieren. Okay. Und nachher du manipulierst dich selber zum Beispiel. Ja, das sieht schon gut aus, das wird schon passen. Und nachher haben wir immer gesagt, schau, wenn er sich selber gaslightet. Wenn es eigentlich schlecht ist. Aber Blackmail habe ich jetzt echt noch nie gehört. Das habe ich auch noch nie gehört. Blackmail. Blackmailing ist Boah, der eine. forced to do something by using threats or manipulating their feelings. Also ist ein bisschen extremer. Okay. Wieso ist alles, was negativ ist, schwarz? Wegen schwarzes Loch, wir haben Angst vor dem. Wieso haben wir Angst vor dem? Weil wir nicht wissen, was da ist. Eigentlich können wir Berechnungen machen bis zum schwarzen Loch, aber dann später nicht mehr. Wir haben keine Ahnung, was passiert. Ja, okay. Keine Ahnung, Alter. Nein, schwarze Loch. Ich kenne uns wie ein Physiker. Wir alle, bin ich Physiker oder was? Physiker. Also, wo sind wir jetzt gewesen? Wir sind Kinderserie. Avatar, Avatar. der Herr der 26 Elemente. Boah, Katara. Piu. Da habe ich noch nie geschaut. Was? Scheiß auf aber jeder, der aussieht wie Chemotherapie. Ich schaue es nicht. Caillou, Bro, Avatar. Bro, Avatar ist die Top 1. Da muss ich wirklich sagen. Also für du hast mich schon mal bewegt, zum Naruto jetzt anfangen zu schauen. Onkel Ich habe noch Zuko. um die 600 Folgen. Ja, und so aber Scheiß. Bro, Avatar würde ich sogar zuerst vor Naruto. Hast du nicht gesagt? Nein, ich würde nicht über Naruto stellen, weil ich definiere Avatar nicht als ein Anime, sondern ich sehe einen Cartoon, weil ich so aufgewachsen bin. Es ist eine japanische, Würde ich auch sagen. es ist eine japanische Zeichen, aber nicht eine japanische. Von den Amis. typische- Es ist von den Amis. Von Amis, aber halt im japanischen Stil. Ah, so, okay. Deswegen würde ich es nicht als Anime betrachten. Aber weil du jetzt Avatar nicht geschaut hast, würde ich jetzt eher sagen, Alter, Avatar ist einfach der Shit, Mann. Also warte, hat es mehr Wisdom wie Naruto? Nein, das schon nicht. Ja, dann schau ich Nein, Naruto wie weiter. Wisdom ist doch. Naruto, Ah, ja. Safe. Okay. Kennen noch Tsubasa. Ja, Tsubasa ist auch geil. Tsubasa Ja. habe ich gern geschaut, aber ist nicht so oft gelaufen. Nein. Nur bei RTL 2, glaube ich. Hey, sorry, Max. kann man grad sagen, RTL 2 früher noch zu krass. Es ist echt krank, gewesen, ja. Aber jetzt nur noch so Berlin Tag und Nacht und Ja, Abfall. Früher hat es ja so Sachen gegeben wie Dragon Ball Z und so Zeug. Stimmt. Ja, sie Oh, haben- da gefällt dir sicher. Da, ich glaube, da haben wir mal kurz drüber geredet. Fillmore. Weißt du, können wir noch Oh! Ja, kenne ich auch nicht, Alter, weißt du? Alter, Fillmore, Detektiv. Detektiv. Schwarzer Detektiv mit runden Aber, Brille. der ist asiatisch. Anime. Nein. Nein, Fillmore ist Zeichentrickfilm. Ist, Zeig mal ein Foto, Bro, bitte. Ami. Aber ich will gerade. Der hat immer so die Weste angehabt, also die grüne, die Das war der Seite, also diagonal. Diagonal, ja. Der hat ausgesehen, Alter, ich weiß nicht, einfach wie ein Er ist einfach Top G. Top G und vor Ah, allem, yeah! der ist für mich so, Der noch sein? Nein. Der ist für mich MIB, Man in Black. Ja. Man in Black in der Kinderszene. Und die andere ist eben die Weiß. Und der ist der Black, oder was? Man in, ja. Und die andere ist ja so ein Emo, so richtig blass, Ja, stimmt. weiß. Die Und Pascal. hat auch ausgesehen wie Kim Possible, ganz wenig, mit schwarzen Haaren. Ja, nicht wie Kim Possible, wie die Böse von Kim Possible. Shigo. Ja. Shigo Nguya. Here comes the Man in Black. Aber können wir nochmal zurückgehen zu Avatar? Ja. Der Herr der Elemente. Vier Elemente. Einfach Letzte top. Szene. Die Einfach letzte Szene. so gut. Die letzte Szene, wo noch der Katara für Erwachsene. Nein, aber es gibt ja, Avatar gibt es ja Fortsetzungen. Ja. Gibt ja jetzt Legend of Korra, das ist Voll billig. Der nächste Avatar. Ist eine Frau, also Mädchen. Ist eine Frau, ja, muss halt, wegen. Ja, ist halt so, ist safe wegen dem. Weil es keine Frauenrolle als Hauptrolle ist, deswegen muss jetzt eine Frauenrolle geben. Hat sie Sport BH oder wie sieht's? Keine Ahnung. Ja. Aber es ist Ist der wirklich, Sport Aber heisst das jetzt? Ist das echt so top? Ja, aber so weiter. Also ich habe es nicht mehr geschaut, kann ich. Wie heißt sie? Queen of wie viel? Queen of. Legend of Korra. Ah, Legend of Das ist weiter, also Fortsetzung. Aber halt Avatar ist einfach. So die erste Folge ist schon zu krass gewesen, wo sie entfindet im Eis. Hä, aber sie sieht zu menschlich aus, Mann. Ja, finde ich Der auch. ist ja nicht mehr so schön gezeichnet. Also schon gezeichnet, Nein, aber es ist nicht mehr so authentisch wie jetzt Avatar. Weil sie ist jetzt mit Wasser, weil jeder wird ja geboren mit einem Element. Ja. Rot. Der ist wahrscheinlich. Der, Mann. Erdwurm, Alter. Wie soll denn ein fucking Erdwurm schmecken, Mann? Schmeckt nach. Sorry, Scheiße, Mann. Bäh. Nein, da gibt's. Eben, Toph, raus, spuck's Toph ist auch ganz Ja, Hunger. geiler Charakter gewesen. Die blinde Erdbändigerin. Toph? Die hat eben Toph, ja. Die hat noch eben aus dem Erdbändigen hat sie Metallbändige erfunden. Und eben Blutbändige, Korra. Pü, Katana. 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 Katara. Hat doch Blutbändige während Vollmond. Pü. Wenn Vollmond ist, kann sie Blut bändigen. Hat sie auch durch jemandem gelernt, das ist wohl mächtig. Du kannst einfach Körper bändigen. Es ist, Alter, krass. So Avatar. Aber was heißt denn bändige in dem Kontext? Also, Da alles bändig, was können wir mal bändigen? sagen, sollen wir dir mal Avatar ein bisschen erklären? Du Ja, Shaka. aber mach so zwei Sätze. Es gibt ein Volk, wo der ein, so ein älteres, so ein Yogi, also ein irgendein Lehrer, wo erklärt, wie das Ganze funktioniert mit dem Bändigen. Das ist auch wie bei Naruto Chakra sozusagen. Und jeder hat ein Element, wie bei Naruto eigentlich. Du hast einen, wo mit Feuerelement, einen mit Wasser, nicht, eben, wenn du geboren wirst mit einem Element. Und der Aang, der ist mit Windelement. Dan ist Hauptcharakter. Ja, ein Hauptcharakter. Und dem, da wird da weitergehen. Du wirst Protagonist. Wow, weißt du, wie schreibt der? Argon. Argon, ja. Protagonist, zu geil. Die Elemente sind von Schildkröte gekommen. Schildkröte? Ja. Ah, Die okay. Elemente, es gibt vier, also vier Schildkröten gegeben. Also nicht, wie heißt die? Schildkröte Ninjas. Nein, nicht die Ninja Turtles. Oh, Ninja Turtles. Der erste Avatar, der ist dann jetzt vier Schildkröten und hat die irgendwie berührt oder keine Mission, hat müssen irgendwas erfüllen und hat nachher einfach die vier Elemente bekommen. Und nachher, er sozusagen ist auch noch der Hauptmensch und aus dem haben sie nachher. Hat er nachher Leute bangt und die Kinder Ja, da weiß ich nicht, das ist- verschiedene Sachen. Habe ich gerade vorher verstanden, so berührt, wo war es berührt? Er hat einfach die Kraft bekommen. Und dann hat es eben da alles ergeben. Und eben jetzt gibt es eben Feuer, Element, Wasser, Erde und ganz Wind. Und jetzt geht es eben darum, dass Feuernation, es gibt mehrere Nationen, Wassernation, Feuernation, Erdnation und Windnation. Wind also sind ausgerottet, weil ja halt wegen der Macht, wegen der Feuernation. Und jetzt ist die Feuernation in der Macht. Und jetzt geht es darum, dass die anderen sich auch noch gegen die Feuernation wendet. Und aber der Aang ist einfach sozusagen der Hauptritter. Der muss jetzt alle Elemente lernen, damit er wieder das Gleichgewicht kann machen kann. So, okay. Also ähnlich wie Naruto eigentlich, plus minus. Dann Also- gibt's eben neben Quests gibt's noch. Was sie noch machen müssen, dann gehen sie eben ins Wasser, Wassernation auch ganz geil, wo vollkommen mit dem Fisch, wo es Gleichgewicht. Ah, die zwei, der Fisch da kann. Ja, oder dann geht ein Fisch wird getötet, nachher gibt es nur noch die Nacht, oder? Und eine Szene, also ist wirklich gut. Ja, gut gemacht. Okay, die Frage ist, haben ihr schon mal Hentai angeschaut? Ja, also, Ist das, ist ja, ist das Pornos? Ja. Ja. Also Ja. Zeichentrick, Anime-Pornos. Nein. Gut, es gibt. Schau, Ja. okay, warte. Nein. Ja. Sei rein. Nein. Warte schnell, ich will da noch etwas sagen. Zu Avatar. Ja, Sorry, Mann. ich finde es so geil, Ich geb Mann. doch alles echt. Er hat nicht AIDS. Er hat nicht Krebs. HIV. Und den kann man sich ab und zu noch kontrollieren. Es gibt einen Erwachten-Modus. Also, Es gibt einen Erwachen-Modus bei Avatar. Also der Avatar kann erwachen. Nachher ist er so voll OP. Voll OP. OP, overpowered. Aha, okay. Und Fetzt nochmal alles. dann wird er sein Teil, sein Pfeil da Weiss. wird weiss und dann wird sein Auge wird auch weiß, nachher wird er einfach zu krass. Da kann er nicht kontrollieren. Wenn er es kontrollieren kann, dann ist es krass, weil dann ist er, aber er hat auch so einen Punkt da, wo er getriggert wird, weil er da mal einen Unfall hat und da, wenn man da reinschlägt, dann erwacht er und dann kann man nicht mehr kontrollieren. Nachher kommt eben Katara und holt ihn wieder ein bisschen runter. Doch, was? Doch, ich kann nicht. Holt ihn. Aber. Holt ihn aber. Okay, Doch haben wir jetzt Liebe. genug. Einfach Aber in Avatar Liebe. einfach zu gut, Mann. Okay, Top gehen wir eins. jetzt mal ein bisschen weg von Avatar. Was gibt's sonst noch? 100 Jahre Vom vergingen, Mensch- als ich und mein Bruder in der. Haben auch menschliche. Doch als die Welt ihn am meisten brauchte, verschwand er. Der ist so gut. Kennt ihr da, wo es Verarsche gibt mit arabischen Clan von Deutschland? Miri Clan. Ah, da hab ich Abu glaub gesehen. Als jemand sich ausgab als einer von den Miris, und dann kennst du dann Miri Clan. Kennst du den? Ja. Der, der voll dumm Jimmy ist eigentlich. Neutron. Ja, da hab ich auch gerne geschaut. Shit. Ja. Kann ich noch ganz kurz etwas sagen? Wie lustig findet ihr das Wort? Vergenussferkel. Ja, da ist auch Hammer. Wie lustig? Gänsevorhaut. Gänsevorhaut. Was soll das heißen? Gänsehaut, wenn. Ja, Gänsevorhaut. Weißt du Gänsevorhaut? Muss ich da jetzt googeln, oder? Nein, da musst du nicht googeln, aber das ist so ein geiles Wort, ne? Gänsevorhaut. Das erste Mal habe ich es gesehen, eben bei auch so arabische. Einer hat so Jokes gemacht über so die arabischen Leute da. Also Großclan Bosse da, die nicht so gut Deutsch können. Und nachher hat der eine gesagt, so richtig die krasse Hintergrundmusik, so als wäre voll etwas Trauriges passiert. Und er sagt so: Lieber meine Mutter weint und eure Mutter soll weinen. Und nachher die Musik, die checkt, um was geht. Und nachher der andere vom Miri-Clan: Warum trinkst du so viel Zucker, Tee, Zucker, Zucker? Und nachher kommt auch Dings. Und dann kommt einer, wo von Universum Boxen, der hat gar nicht mit arabischer Großfamilie zu tun, er kann auch leider nicht so gut Deutsch. Dann sagt er, und er wollte eigentlich aufmerksam machen auf die iranische Frau, die am Kämpfen sind. sind. Einfach so, niemand der checkt, was Ja. Bro, wenn eine Frau auf der Welt, dann keine Frau Welt sein. Irgend sowas. Und nachher steht er einfach im Kommentar, Nein, als hätte mich da nicht schon weggehauen. Gänsevorhaut. Bro, ich weggeschossen im Fall. So gut. Jetzt check Aber den ich's, check okay. ich wieder, jetzt macht Ja, Sinn. so quasi noch Gänsehaut, aber Gänsehaut. Nach der Gänsehaut geschrieben. Aber er hat irgendetwas Ähnliches gesagt wie, wenn eine Frau keine Freiheit auf der Erde, dann keine Frau seine Freiheit hat oder so ein Ja, Scheiß. genau. So gut. Und alle so, bro, was? Gänsevorhaut. Das Gleiche ist auch gewesen bei So dem, wird Vollgeist, ey. So wird Vollgeist. Da wird vielleicht auch noch ein Jugendwort von Deutschland. Vielleicht, Gänsehaut. vielleicht, da wird zu krass. Jimmy Neutron, hätte ein Kind gehabt? Ja, nein. Ja, keine Ahnung. Er hat sicher Stirn gehabt, aber weißt du. Oder weißt du, auch noch geil gewesen, die eine Folge da bei Jimmy Neutron, wo sie auf einmal so der Roboter da erfunden haben, wo so die Dinger heilt. Krankheiten heilt. Und dann spritzt sie sich da ein, nachher läuft es in den Gen und so. Und, nachher, und auf einmal tut er sich falsch programmieren und wird böse. Und nachher müssen sie sich. Ja, man kann immer Sachen krass merken, dabei habe ich es gestern angeschaut. Und ja, und dann tun sie sich skalieren und nachher spritzen sie sich rein und dann den Kollegen so retten, indem sie jede einzelne bekämpfen da. Easy, da, wo ich noch gerne geschaut habe, Malcolm mittendrin, da habe ich kaputt gesucht. Da habe ich Hure lang. null geschaut. Hab ich nicht geschaut. Der ist hure geil gewesen. Ist das echt? Scrubs habe ich auch gerne geschaut, komischerweise. Also mega jung. Echt? Scrubs ist geil gewesen. Das ist schon, also schon so. Da sind wir schon. Ja, Malcolm mittendrin, ja. Malcolm in the Middle. Weil Hey, hast du noch eine Serie gehabt? Das ist alles. Das ist einer. Also, was wir halt natürlich auch müssen sagen und nicht vergessen, SpongeBob. Ja, SpongeBob Ja, habe ich auch kaputt. SpongeBob Legende. Logisch. Aber nur die alten Folgen, die neuen sind nicht so gut. Nein, ist auch nicht schlecht. Aber die alten sind schon Legende. Ja. Ich bin ein taubes Nüsschen hier. Ist irgendjemandem von euch aufgefallen, wo ich den einen Reel da gemacht habe? Du nennst mich Dosenkopf? Ja. Dass das von SpongeBob war, wo er so quasi sagt, du nennst mich Spitzkopf und dann siehst du im Spitzkopf. Hast denn du selber Dosenkopf gesagt? Ja, selber gesagt. Ah, Ja, selber Dosenkopf. Dosenkopf. Alter, der hat aber gesagt, so. Du nennst mich Dosenkopf. Und nachher bin ich aufgegangen. Ja, ich habe im Fall nicht so viel bearbeitet. Ich habe noch den Deckel oben drauf. Nein, Spaß. Ja. Was haben wir sonst noch, Mann? Ich glaube, wir haben rappen ab. praktisch alle Kinderserien. Nein, fix, nein. Balu, die der Bär, wichtigste. der Balu und so Zeug, oder wie hat der geheißen? Ah, das ist doch viel zur Kinderabteilung. Rosa-roter Panther. So gern geschaut. Ah, Den hab ich nicht Benjamin. gecheckt. Benjamin, Oh, der, Benjamin. wie heißt Benjamin der? Blümchen, Ja, genau. der Kollege. Oder, ah, wie heißen die zwei Feder? Wenn Elfen helfen. Ja, wenn Elfen helfen. Cosmo und Wanda. Cosmo- Cosmo Haben wir und nicht gesagt? Wanda. Nein, das ist nicht gesagt. Ah, glaub ich. scheiße. Ich habe eine Folge gesehen, dort hat der Cosmo Wanda. Wie hat der Jimmy, wie hat der geheißen? Jimmy Neutron. Der hat Wunsch tätigt, dass er nicht älter wird, damit er sie behalten kann. Ganz am Anfang. Irgendwann ist eine Folge rausgekommen. Weil nachher ist eben die Fee-Polizistin gekommen, die sind vor Gericht, also was oben in dem Cosmo. Gericht. Sie sind vor Gericht gewesen, ja. Und jetzt muss du darfst gewisse Wünsche nicht tätigen. Anscheinend. Und der Cosmo, also die Feen oder was auch sind, die bleiben ja nur eine gewisse Zeit. Oder? Harry. Und er hat aber Angst gehabt, dass sie eben weggehen, weil ja auch der Fall ist. Nachher hat er am Cosmo, weil er eh dumm ist, hat er einen Wunsch tätigt, eh wünscht er, aber vergesst es dann wieder. Ja. Dann hat er eben da gewinnt, dass er, einer war jetzt 25 oder so. War der, wie heißt der? Der Kelp. Gar nicht mehr heißt man. Easy. Also, ey, ich glaube, wir wrappen ab, Jimmy oder? hat den, oh, no, denn Jimmy ist nicht dumm. Doch Mom und Dad und Vicky kommandieren ihn herum. Na, na, na. Also für den kleinen Tim. Okay, egal. Ja. Also, wir haben eigentlich. Bro, Alter! Ich putze noch auf, Alter, ich kann da nicht essen. Also, wir haben das Intro, machen wir zum Outro, weil ich muss jetzt gleich kotzen gehen. Das hat sogar gereimt, Alter. Ja, aber bevor du abdruckst, ich habe vorhin den Ahmed verarscht, ich habe extra einen falschen gegeben, der aber ähnlich aussieht wie ein anderer. Ah, Mann. Weißt du, was, Wie du der Erdwurm. Also ein Wurm. Wer hat Boden. Aber ja. Easy. Ja, also. Also demnächst werden wir sicher noch ein paar Veränderungen haben im Podcast, oder? Rein von der Location her. Sind gespannt, sagt uns, welche Serie ihr am liebsten gehabt habt und vor allem, welche ihr direkt nach dem Podcast werdet anschauen. Nochmal auffrischen. Da, wenn ich sicher Avatar. werde. Wenn du nicht im Kommentar etwas schreibst, wenn du wirklich ein Fan bist, und vielleicht auch nicht unbedingt ein Fan, weil nachher heisst, eigentlich bin ich gar nicht so ein Fan, aber ich schreibe jetzt nicht. Mach einen scheiß Kommentar, schäm dich nicht. Ich likes Zeig deinen persönlich. Bizeps, dass ich ein bisschen Angst habe. Ja, kein Bizeps. Also, ey, sagt uns, welche Serie ihr gerne schaut und was würdet ihr jetzt gerne nochmal schauen? Aber zum Abschluss. Ja, Shrek. Einfach Shrek. Aber die erste Folge. Hat es eigentlich drei Teile? Alter, Filmo. Ich Eins, schaue noch nein. Filmo. Ich Ich schau schaue Mr. Filmo. Bean. Weißt du Filme, Mann? Ah, das ist. Filmo, Detektiv. Also, yalla, goodbye. Schöne Woche und wir sehen uns bald schon wieder. Sorry, aber Filme hat immer so gemacht, als ob sie jetzt gerade Drogenbarone hops nehmen. Noch am Schluss einer, der Kaugummis klaut. Ja, ich meine, du kennst die gar nicht. Mal, jetzt erinnert es mich wieder.